Das tu ich weggert. Und jetzt brauch ich Möbel. Und zwar da vorne, gell? Könne mer die hier, da können sich die Sims ausruhen. Nach dem Schwimmen. Jetzt pass mal auf, ich brauch ungefähr. Scheiße, wo war das? Draußen, jawohl. Wie wär's denn mit der Gartenliege von Contempto? Wie schaut die aus? Jetzt ist die Frage, in was für e Farb? Oder die da schön? Niki Outdoor Lounger. Wow. Wenn ich die da her tu, ha? Macht sich das eigentlich ganz gut. Und dann nebenher werd ich ein Ding bauen. Pass auf. Was ist denn das? Ein Kissen. Für was brauch ich ein Kissen? Ich brauch eigentlich einen Tisch. Den da, schau das. Der Tisch schlechthin. In der Farb, oder? Dass er sich ein bissel abhebt vom Boden. Den stelle mer da her. Oder? Ja gut, da vorn geht nicht. Da her. Und dann brauch ich dazu einen Stuhl. Esszimmertisch. Nervenstreichler. Oder der von Niki. Outdoor Chair. Da her und da her. Da ist schlecht, gell? Und Regenschirm-Skulptur. Der kommt oben drauf. Ja, haben wir denn für den ein anderes Muster, ha? War das nix? Oh. Rot, glaub ich, ist nicht so gut. Ist das das Muster? Braun, mein ich, ist auch nicht so gut. Wobei, das, sagt das. Oder haben wir denn irgendwas mit Streifen? Geometrisch, abstrakt. Da nemm ich am besten. Was nemm ich da her? Geometrisch. Ich brauch jetzt Streifen, die rundherum gehen. Oder vielleicht so, ha? Die Bayernfarben, seht das? Ich glaub, ich lass ihn so. Bissel dunkel. Okay, das passt. Ja, pass auf, jetzt brauch ich noch mein Ding, meine Feuerstelle. Die tu ich ebenfalls integrieren. Und zwar kommt die da her. Da können sie dann am Wasser Feuer machen. Da können sich zwar nur vier hinsitzen, aber das ist wurscht. Bei den Pflanzen überlegen wir noch was, gell? Vielleicht tu ich da Sachen noch pflanzen. Da können meine Sims wieder gärtnern. Das, glaub ich, wollten se sowieso zuletzt. Das, mein ich, wollten se eh zuletzt. Ja, pass auf, jetzt brauch ich noch. Da hinten muss ich. Und zwar brauch ich Deko. Da hab ich so Pflanzenkübel gehabt. Die Pflanzenkiste zum Verlieben. Weg das. Die kommt her. Jetzt hab ich allerdings, Moment. Letztes Mal hab ich zwei gebraucht. Das heißt, ich muss da was weg da. Da hab ich, glaub ich, ein bissel Scheiße gebaut, ha? Das muss weg grad. Und dann muss ich das da abschließen. Die Schrägen kommen net daher. Weg das. Und dann muss ich nochmal das da hinten anpassen. Wenn ich da hin. Und die zweite daneben hin. Oder mach ich das noch weiter hinten. Aber glaub ich, dann wird das zu kurz, oder? Wenn ich noch eine Reihe weg tu. Das Eck mach ich einfach grün, gell? Da tu ich Pflanzen hin. Das geht schon. Jetzt fehlt natürlich noch ein bissel Beleuchtung. Sonst, mein ich, sitzt man im Finstern. Außenbeleuchtung. Was hab ich denn da herum gehabt? Da haben wir solche Bodenlampen, gell? Solche haben wir gehabt. Das ist die Frage. Nehmen wir da die gleichen her oder andere? Lichterfunzel. Die können wir da auf den Zaun aufbauen. Ich glaub, ich nehm die gleichen her, ha? Und zwar tu ich die am Rand hin. Ja, das ist nicht symmetrisch, gell? Vielleicht die da her? Die da weg hat. Die kommt an das Eck. Weg das. Dann tun wir noch da eine hin und vielleicht da her. Und da hinten am Zaun. Jetzt ist die Frage. Wie wär's denn, wenn wir unter dem Baum wieder eine Skulptur hinstellen? Genau wie da herum. Da haben wir ja den Herkules und die Gloria. Und die schaut gar nicht so schlecht aus. Jetzt nehmen wir halt, Moment. Einen Schirmständer. Ich glaub, den brauch ich nicht. Oh, schau mal. Gally d'Orléans. Wie viel kostet denn der? 820, das geht schon. Der kommt da her, seht das, unter den Baum rein. Wow, schön. Und dafür brauch ich allerdings wieder eine Lampe, die er bestrahlt. Denkt er, so ungefähr. Und dann dät ich sagen, nehmen wir noch die kleine Lampe. Da tun wir da eine her. Und eine auf die Seiten. In die Mitten. Und dann dürfte das eigentlich passen, oder? Am Tag schaut das so aus. Kleines Paradies, gell? Wie schaut denn das aus der Ferne aus? Pass mal auf, mit Haus. Da schaut das so aus. Von hinten schaut das so aus. Zeig das. Das geht schon. Da vorne können wir immer noch was machen, gell? Da kann man uns sogar noch ein Gartenhaus bauen oder so. Das muss man allerdings noch ausdenken. Und da herum, ich weiß nicht. Tun wir da was abpflanzen, oder? Tun wir Pflanzen rein. Also normale. Die wir nicht gießen müssen. Eigentlich kann man das gleich hinten zubauen, gell? So ganz spontan. Dann beim Felsen hier. Schaut nicht so gut aus, oder? Ich glaub, da sind wir mit Sträucher besser dran. Na, Blumen mag ich nicht. Vielleicht irgendwas Buntes, ha? Ist das möglich? Nehmen wir halt, Moment. Haben wir irgendwas Blaues im Angebot? So ungefähr. Zeig das, tun wir da hin. Oder, Moment. Wenn wir am Baum dann. Fantasiebaum. Wie schaut der aus? So. Nix so mein Ding. Oh Gott, schau, wie groß der ist. Kleiner Olivenbaum. Ich glaub, der ist mir zu groß, gell? Wie wär's denn mit dem da? Wie schaut das aus? Wenn wir den so herstellen. Oder den Kirschbaum. Eine Fichte, die braucht ein bissel viel Platz. Oh Gott, die Pappel. Die ist zu groß. Kleiner chinesischer Ahorn. Oh Gott, jetzt seh ich nix mehr. Jetzt, wenn ich den da herstell. Das geht eigentlich auch, oder? Vielleicht so her. Wie schaut das von der anderen Seite aus? Der geht allerdings da rein, seht das? Das ist scheiße. Ja gut, das passt nicht. Wenn er sich mit den anderen überschneidet, Dann is es net ganz so schön.